Wenn du erfahren möchtest, wie du Idea-Pins erstellst und über dein Smartphone oder über deinen Computer hochladen kannst, dann ist dieses Video genau das Richtige für dich. Ich werde dir in einfachen Schritten zeigen, wie das Ganze funktioniert. Hey, mein Name ist Katharina und ich beschäftige mich jetzt seit einigen Monaten intensiv mit Pinterest. Ich habe vieles ausprobiert und seit den letzten Monaten auch intensiv Idea-Pins. Und was soll ich sagen, das Ergebnis hat mich fast vom Stuhl gehauen. Diese Idea-Pins haben so viel Reichweite bekommen, haben mir so viele neue Follower gebracht und wiederum Klicks auf meine Webseiten, dass ich das hier unbedingt mit dir teilen möchte und dich dazu auffordern möchte, mehr oder weniger, dass du Idea-Pins unbedingt in deine Pinterest-Strategie mit einbringst. Es ist ein absolutes Must-Have und Idea-Pins werden enorm von Pinterest gepusht. Ich blende dir hier auf der rechten oder auf der linken Seite in diesem Video mal ein paar Zahlen von mir ein, damit du einfach mal siehst, wie mächtig das Ganze ist. Und das sind tatsächlich sehr einfache Videos, teilweise mit Canva erstellt und dann als Video heruntergeladen. Super simpel, das kannst du auch. Und wie gesagt, bleib auf jeden Fall dran, denn ich werde dir gleich ganz genau zeigen, wie das Ganze funktioniert und dir auch noch einige Insider-Tipps mitgeben, damit deine Idea-Pins definitiv durch die Decke gehen. Jetzt gibt es aber noch einen ganz wichtigen Punkt, den du bei Idea-Pins unbedingt beachten solltest, damit das Ganze auch erfolgreich wird. Viele machen den großen Fehler und sehen Pinterest als eine Community. Das ist es aber nicht. Es ist eine Suchmaschine. Leute suchen ganz gezielt nach etwas und wollen dann auch das passende Ergebnis haben. Das bedeutet wiederum für dich, es funktioniert nicht, wenn du jetzt ein Video machst, wo du einfach ein bisschen was von deinem Tag erzählst, irgendwas Lustiges, sondern Leute erwarten in Idea-Pins Mehrwert. Und das kann jetzt ein kurzer, knackiger Tipp sein, das kann ein Bild sein, wo etwas erklärt wird, das kann ein Kochvideo sein, Backvideo, was auch immer, aber es muss einen Mehrwert haben. Das ist ganz wichtig und das solltest du definitiv im Hinterkopf behalten. Und ich würde sagen, wir switchen jetzt auf meinen Bildschirm und dann werde ich dir zeigen, wie ich Idea-Pins erstelle und im nächsten Schritt werde ich dir ganz genau zeigen, wie du Idea-Pins richtig optimiert über das Handy oder über den Computer hochlädst. Let's go. Uns anfangen. Im ersten Schritt zeige ich dir jetzt einmal die Tools, die ich verwende, um meine Idea-Pins zu erstellen. Selbstverständlich kannst du auch dein Handy verwenden, dich einfach abfilmen und das dann als Idea-Pin hochladen. Als Alternative kannst du aber auch Canva verwenden und Canva nutze ich sehr gerne, um meine Idea-Pins zu erstellen. Du erstellst im ersten Schritt eine leere Vorlage oder nutzt eine der Story-Vorlagen, die schon vorhanden sind. Wichtig ist, dass du auf die richtige Größe achtest. 1080 x 920, dann hast du das perfekte Format für deine Idea-Pins. Dann fängst du mit der Erstellung an. Wenn ich meine Idea-Pins erstelle, dann nehme ich meistens so zwischen 4 bis 6 Seiten. Als erstes erstelle ich das Coverbild, wie in dem Fall 3 Tipps, um deine Affiliate-Einnahmen zu steigern. Dann erstelle ich 3 weitere Seiten und auf jeder Seite ist dann der eine Tipp da. Ich füge dann immer noch ein paar Bilder hinzu, um das Ganze ein bisschen schöner zu gestalten. Und als letzte Seite, ganz wichtig, das ist der Call to Action, wo ich nochmal den Hinweis gebe, folge mir für mehr Tipps und das würde ich dir empfehlen, denn das bringt dir wirklich nochmal mehr Follower. Ja, wie kannst du das Ganze jetzt speichern? Das ist bei Canva super simpel. Du gehst hier auf Teilen, dann klickst du ganz einfach auf Download. Dann kann es sein, dass bei dir vielleicht JPEG ausgewählt ist aber gar nicht schlimm, weil bei Dateityp kannst du dann MP4-Video auswählen. Dann wählst du die Seiten aus, die du eben als Video herunterladen möchtest. Bei mir sind das die ersten 5 Seiten, bedeutet, ich wähle die anderen Seiten hier ab. So, und jetzt, wenn ich auf Download klicke, fügt mir Canva automatisch die erste bis 5. Seite in einem Video zusammen und jede Seite geht eben 5 Sekunden. Hier kann ich das dann auch noch länger oder kürzer einstellen, wie du das gerne möchtest. Meine Empfehlungen sind aber so 5 bis 7 Sekunden, das ist eigentlich eine ganz gute Zeit pro Seite. Die zweite Möglichkeit, und das ist extrem mächtig, gerade wenn du bereits einen bestehenden YouTube-Kanal hast, dann kannst du perfekt deine bestehenden YouTube-Videos nehmen, das Highlight herausschneiden und das dann als Idea-Pin hochladen. Ich nutze dafür gerne Viid.io. Das ist ein Tool, was komplett ohne Download funktioniert, super einfach ist. Du kannst hier ganz einfach ein neues Projekt erstellen, Template auswählen, dann hast du ganz viele verschiedene Templates, die sich dafür eignen.
wie zum Beispiel dieses hier. Man kann dann super schnell die einzelnen Texte bearbeiten, man kann Videos schneiden, das vorhandene Video mit einem Klick austauschen, unter Media sein YouTube-Video hochladen. Du siehst, es geht hier wirklich super einfach, super schnell. Dann ist das hier natürlich über die ganze Breite, dann zieht man sich das erstmal ein bisschen zusammen, passt sich das dann noch ein bisschen an. So, zack, und ja, dann kannst du das Video natürlich schneiden. Das kostet ein bisschen Zeit, weil du musst dir das Video komplett ansehen und dir überlegen, welche Parts kannst du zum Beispiel hier in der Mitte rausschneiden, welche Parts sind nicht wichtig, dass du vielleicht auch so auf 60 Sekunden kommst. Und ja, wenn du das Ganze dann erledigt hast, dann gehst du einfach auf Export und dann ist das Video auch exportiert, beziehungsweise kannst du es dann auch als ID-Pin hochladen. Du kannst hier mit Vidio dir auch Untertitel automatisch erstellen lassen. Das funktioniert tatsächlich sehr gut, auch in deutscher Sprache. Das heißt, wenn du ein einfaches Tool suchst, dann ist das hier definitiv meine Empfehlung für dich. So, jetzt sind wir hier an meinem Smartphone und ich werde dir zeigen, wie du hier einen ID-Pin hochladen kannst. Es ist natürlich wichtig, dass du die Pinterest-App installiert hast, ist klar, sonst funktioniert das Ganze nicht. So, wir sind hier auf meinem Profil und klicken hier unten einmal auf das Plus. Jetzt öffnet sich so ein neues Fenster und wir wollen einen ID-Pin hochladen. Da klicken wir einmal drauf. Und jetzt siehst du schon meine Videos. Du hast natürlich auch die Möglichkeit, hier unten auf das kleine Kamerasymbol zu drücken und dann kannst du ein Video von dir aufnehmen oder zum Beispiel deinen Bildschirm abfilmen. Das kannst du auch machen und dann so bearbeiten. Oder du hast einfach, wie gerade im ersten Schritt, ein Video mit Canva erstellt und möchtest das jetzt hochladen. Ich habe jetzt einzelne Videos von jeweils 5 Sekunden erstellt und die laden wir jetzt zu einem ID-Pin hoch. Das machen wir wie folgt. Wir wählen jetzt erstmal die einzelnen Videos aus. Das hier ist das erste, das hier ist das zweite, das das dritte und das vierte. Du kannst natürlich auch ein Video am Stück hochladen und das dann ebenfalls bearbeiten. Das ist dir überlassen, wie du das gerne machen möchtest. Im nächsten Schritt klicken wir hier auf Weiter. Und jetzt siehst du schon, haben wir hier unsere Seiten. Wir können so zur Seite wischen und können uns das Ganze ansehen. Wenn wir jetzt merken, dass die Sortierung falsch ist und wir möchten die Seiten anders anordnen, dann findest du hier unten, wo du die Leiste findest mit verschiedenen Buttons, den Punkt Neu anordnen. Wenn du da draufklickst, kannst du deine Bilder, wenn du draufklickst und die eben markierst, verschieben und neu anordnen. In dem Fall habe ich das aber richtig und klicke jetzt hier wieder auf Fertig. Jetzt könnten wir das Ganze auch direkt hochladen oder wir bearbeiten die einzelnen Seiten noch. Ich würde sagen, wir bearbeiten die einzelnen Seiten, denn ich werde dir jetzt ein paar effektive Tricks verraten, womit du definitiv mehr Views bekommst. Und es ist wichtig, dass wir die allererste Seite bearbeiten. So, das hier wird auch unser Cover, was unser Interessent, unsere Besucher als erstes sehen. Das heißt, es sollte natürlich zum Klicken anregen, ähnlich wie hier das YouTube-Thumbnail. So. Jetzt habe ich hier meinen Handybildschirm gefilmt und das ist natürlich ziemlich klein, man liest jetzt erstmal gar nicht, worum es geht. Deswegen würde ich im ersten Schritt eine Schrift hinzufügen und du siehst, hier unten hast du ganz viele verschiedene Punkte, die du hinzufügen kannst. Wir gehen zum Beispiel einmal auf Text und dann kannst du einen Text hinzufügen. Zum Beispiel Pinterest, Profil, Tipp für 10-mal mehr Reichweite. So, jetzt können wir das noch ein bisschen so machen, dass es schöner aussieht. Jetzt können wir natürlich hier die Schriftfarbe ändern. Wir können es aber auch in weiß lassen und einen Hintergrund hinzufügen, wie zum Beispiel diesen hier. Das nutze ich ganz gerne. Es sollte immer ein bisschen knallig sein, auffallend sein und so, dass man es gut lesen kann und sich eben interessant anhören. Jetzt wählen wir noch die Schriftart aus. Da nehme ich gerne eine Schrift, die ein bisschen fetter ist quasi und nicht so dünn, die man besser lesen kann. Ich mag diese Schrift oder diese hier. Da kannst du dich einfach mal durchklicken, was dir besonders gut gefällt. Was ich dir jetzt als Tipp noch mitgeben möchte, ist, dass du die Dauer dieser Schrift einstellst, weil wenn du das hier als Coverbild nimmst, möchtest du ja, dass der Text, den wir gerade hinzugefügt haben, nicht die ganze Zeit sichtbar ist, sondern es soll nur für das Cover sichtbar sein. Und das können wir ganz einfach abändern, indem dass wir einmal hier drauf klicken, dann auf Dauer bearbeiten
und jetzt zum Beispiel sagen, das Ganze ist nur ganz kurz am Anfang sichtbar. Dann können wir noch eine Animation hinzufügen, wenn das Ganze eingeblendet wird, und eine Ausgangsanimation, wenn wir es gerne möchten, hier unter den beiden Buttons. Wir lassen das jetzt aber mal so, weil so finde ich das ganz cool. So, und jetzt können wir natürlich auch noch Musik hinzufügen. Und da bietet uns Pinterest wirklich eine ganz große Auswahl an toller Musik. Und zwar klicken wir dazu einmal hier unten auf den Button Musik. Und da kannst du einfach mal so ein bisschen durchklicken und schauen, was dir gefällt. Ich gehe mal auf Neuveröffentlichung und bitte nicht erschrecken, es wird jetzt gleich einmal laut. Hier einmal ganz schnell auf Hinzufügen. So, und habe die Musik jetzt mal ausgemacht, weil es kommt dann immer ziemlich laut. So, jetzt, wenn ich zum Beispiel hier jetzt sprechen würde, hätte ich hier meinen Originalton von dem Video auf volle Lautstärke und meine Musik, die ich gerade hinzugefügt habe, hier über diesen Regler quasi ausgestellt. Wenn du selbst noch im Video sprichst, dann würde ich dir empfehlen, die Musik so ganz leise im Hintergrund laufen zu lassen, dass es nicht überdeckt. Wenn du aber, wie gesagt, gar keinen Ton hast, dann kannst du den Originalton ausmachen, das hat ja keinen Ton, und die Musik dann natürlich ein bisschen lauter stellen. Ich mache das jetzt nicht, weil sonst hörst du die Musik jetzt auch sehr laut im Video. Ja, wenn das alles passt, klickst du auf Fertig. Jetzt hast du noch die Möglichkeit, Sticker hinzuzufügen. Da kannst du zum Beispiel jemanden markieren, du kannst eine Pinnwand hinzufügen, du kannst eine Frage stellen, du kannst ein Foto hinzufügen, du kannst auch hier einen Begriff eingeben und da dann einfach mal schauen, was du so für Sticker findest. Gerade diese animierten Sticker mit Ton an, einen Daumen nach oben, funktionieren immer sehr gut, und da kannst du einfach mal schauen, was zu deinem Pin bzw. zu deinem Video hier auf der ersten Seite gut passt. Dann hast du auch noch die Möglichkeit zu zeichnen und einige Zeicheneffekte hinzuzufügen. Du siehst das hier. Ich bin da nicht so talentiert, deswegen nutze ich das meistens nicht. Du kannst das natürlich hier ganz easy machen. So, wir klicken jetzt einmal hier auf Fertig. Und dann hast du auch noch die Möglichkeit, hier über die Filteroptionen verschiedene Filter hinzuzufügen. Ist auch ein ganz cooler Effekt. So, und wenn du das alles gemacht hast und du sagst, du möchtest die anderen Seiten jetzt nicht mehr bearbeiten, dann kannst du auf Weiter klicken. Wenn du jetzt aber noch mehrere Seiten hast, die du auch noch so anpassen möchtest, mit Musik, mit Texten, dann klickst du hier oben auf den Button 4 Seiten und dann kommst du wieder in die Übersicht der Seite. Bedeutet, wir wischen jetzt einmal zur nächsten Seite und jetzt haben wir diese Seite hier und jetzt können wir natürlich, und da muss ich mal gucken, ja, die Musik ist aus, was nämlich meistens passiert, wenn du Musik einblendest, und das ist, glaube ich, auch immer ganz gut zu wissen. Und wenn du Musik hast, die eben über 2 Minuten geht, die wird dann über den gesamten ID-Pin gezogen, über die ganzen Seiten. Und wenn wir zum Beispiel die Musik jetzt nur auf der ersten Seite wollten, aber hier nicht mehr, dann kannst du natürlich hier bei die Einstellungen, wenn du hier bei Musik klickst, keine Musik anklicken, und dann hat diese Seite hier natürlich keine Musik mehr. Du kannst aber auch den Song fortsetzen und die Musik quasi über die ganzen Seiten abspielen lassen oder einen neuen Song hinzufügen. So, hier kannst du dann wieder ganz normal alles bearbeiten. Wir gehen jetzt mal auf die nächste Seite. Hier gucke ich auch einmal bei Musik. Hier klicke ich auch auf keine Musik. Dann gehe ich nochmal auf die nächste Seite. Und hier mache ich das Gleiche auch nochmal, dass ich die Musik nicht habe oder lasse es eben, wenn ich die Musik haben möchte. Was hier noch ganz interessant ist, und ich nutze immer diese letzte Seite, und das ist auch mein Tipp, dass du das machst, weil du hierdurch eben noch sehr viele Abonnenten bekommen wirst. Es ist bei Ideapins so, wenn der Pin durch ist, also fertig ist, dann wird dein Profil eingeblendet. Ich habe aber aus der Praxis heraus die Erfahrung gemacht, dass das nützlich ist, hier auch mein Profil nochmal drauf zu verlinken, dass jemand direkt auf einen Button klicken kann. Und das machen wir wie folgt, wenn wir hier auf Sticker klicken, auf Erwähnung gehen und dann suchst du einfach mal nach deinem Namen. Du kannst natürlich auch jemand anders noch mit erwähnen. Und dann können wir das noch in unseren Farben anpassen, können unseren Namen hier nach unten ziehen und dann ist unser Name klickbar. So, jetzt würde ich sagen, haben wir alle Seiten perfekt bearbeitet und jetzt können wir den Ideapin auch schon fast hochladen. Dazu klicken wir jetzt einmal auf Weiter
Und jetzt kommen wir zum allerwichtigsten Teil und das machen die meisten falsch. Bei ganz vielen steht hier überhaupt kein Text oder nur ein total sinnloser Satz. Gib dir da ein bisschen Mühe. Hier wird jetzt automatisch der Titel von dem Cover übernommen, was ich persönlich ganz cool finde. Das lasse ich meistens so, je nachdem wie es passt, oder füge noch ein bisschen was hinzu. Aber es gibt noch ein paar weitere wichtige Einstellungen. Du siehst hier unten den Text, füge die Einzelheiten hinzu. Das bedeutet, du hast einmal die Möglichkeiten, Zutaten hinzuzufügen, wenn du ein Rezept vorstellst, Materialien, wenn du eine Bauanleitung zum Beispiel machst und Anmerkungen. Das nutze ich in meinem Fall, weil ich gerne noch ein paar Dinge hinzufügen möchte, damit, wenn jemand auf meinen Ideapin klickt, das Ganze nicht so leer ist, sondern da einfach auch noch ein bisschen was steht. Außerdem ist es gut für die Suchmaschine, wenn du da dann auch noch ein paar Keywords drin hast. So, und jetzt würden wir einen kurzen, knackigen Text schreiben. So, unter Anmerkung schreiben wir dann noch einen ganz kurzen Satz. Bei mir ist es zum Beispiel: mit der richtigen Pinterest-Profiloptimierung bekommst du mehr Reichweite und somit auch mehr heißen Traffic für deine Seiten. Benutzt ruhig gerne Emojis, das lockert meiner Meinung nach das Ganze immer ein bisschen auf. Hast du das erledigt, klickst du auf Fertig. Und jetzt gehen wir zu dem nächsten Schritt. Also wir haben Einzelheiten hinzugefügt als Anmerkung. Wir müssen jetzt noch die Pinnwand auswählen, auf der unser Ideapin gepinnt werden soll. Der ist übrigens auch in deinem Profil in der Übersicht sichtbar und zusätzlich auf der jeweiligen Pinnwand. Jetzt wähle ich eine Pinnwand aus, die natürlich passt. Und jetzt kommt noch ein ganz wichtiger Punkt: relevante Themen markieren bzw. Tags hinzufügen. Und die sollten wirklich relevant zum Pin sein. Ich sehe, dass ganz viele Leute den Fehler machen, dass sie Tags hinzufügen, die ein sehr hohes Suchvolumen haben, wie zum Beispiel Fashion, Tattoos, Kochen und so weiter. Pinterest ist aber nicht dumm und die Zielgruppe auch nicht. Wenn die checken, du hast das nur deswegen gemacht, weil du mehr Reichweite möchtest, wird dein Ideapin auch weniger ausgestrahlt. Deswegen achte darauf, dass du hier relevante Tags hinzufügst, die zu deinem Thema passen. Als Beispiel wäre es jetzt bei mir alles, was mit Marketing zu tun hat. Es sind hier nicht alle Themen leider so genau vorhanden, deswegen müssen wir einfach schauen, was am besten passt. Zum Beispiel noch soziale Medien, da musst du dich einfach ein bisschen durchklicken und gucken, was passt. Ja? So, jetzt wählst du natürlich die Tags aus, die passen. So, im besten Fall hast du jetzt 10 relevante Tags. Das ist auch das Limit, wie viel Text du auswählen kannst. Wenn du weniger hast, ist es auch nicht schlimm. Mein Gott, Hauptsache ist, dass die Tags, die du hast, relevant sind. Jetzt haben wir hier noch erweiterte Einstellungen. Hier kannst du noch Kommentare zulassen und so weiter. Das bearbeite ich nicht, weil das lasse ich immer auf Standard. Was wir jetzt noch machen können, ist vielleicht noch ganz interessant. Hier bei diesem Ideapin im oberen Bereich beim Feinschliff können wir nochmal auf Cover ändern gehen, und wenn du ein anderes Cover möchtest, dann kannst du das natürlich hier noch bearbeiten. Du kannst dann hier auswählen, klickst auf Fertig und dann kannst du im nächsten Schritt auch deinen Ideapin posten und der ist dann online. Der Vorteil beim Upload deiner Ideapins über das Smartphone ist einfach, dass du mehr Einstellungsmöglichkeiten hast. Dennoch möchte ich dir jetzt im nächsten Schritt zeigen, wie das Ganze am PC aussieht. So, und jetzt sind wir wieder zurück an meinem Laptop und jetzt werde ich dir zeigen, wie du hier am PC bzw. am Laptop den Ideapin hochladen kannst. Ja, wir müssen hier einmal auf unser Profil gehen und dann siehst du hier oben rechts den Punkt Erstellen. Dort klicken wir einmal auf Ideapin erstellen. Jetzt klickst du auf Neu erstellen. Und jetzt steht hier schon Bilder oder Videos hier reinziehen oder klicken, um hochzuladen. Wir klicken jetzt einmal hier drauf und dann würde ich sagen, wählen wir einfach mal unsere Pins aus. Das sind unsere 4 Pins. Jetzt müssen wir das Ganze noch ein bisschen sortieren. Das können wir hier auf der linken Seite machen, indem dass wir den jeweiligen Pin markieren und einfach an die Stelle schieben, wo wir diese Seite gerne haben möchten. So, ich ordne mir das jetzt mal richtig und du siehst, jetzt haben wir hier die einzelnen Seiten. Was jetzt am PC immer automatisch passiert, dass hier ein Titel automatisch hinzugefügt wird.
Wenn wir das nicht möchten, dann können wir den löschen. Aber der ist immer so leicht, grau. Das heißt, manchmal fällt es auch gar nicht auf und man merkt es erst hinterher. Deswegen achte da immer drauf, ob du dann eben einen Text bzw. einen Titel hinzufügen möchtest oder nicht. In dem Fall machen wir das aber mal, und zwar schreiben wir jetzt rein: Das Ganze können wir jetzt hier auf der rechten Seite bearbeiten, indem dass wir das ein bisschen kleiner machen, ein bisschen noch anpassen, so wie wir das gerne möchten. Jetzt können wir uns den Text hier wieder zurechtschieben. Wir können natürlich hier auch wieder einen Hintergrund hinzufügen, die Farbe und die Ausrichtung. Was wir jetzt hier nicht machen können, ist Musik hinzufügen. Wir können keine Sticker hinzufügen. Und wir können unser Profil auch nicht verlinken. Im Endeffekt ist das Einzige, was wir jetzt hier machen können, den Text hinzufügen, hier das Video ersetzen bzw. es einmal abspielen und einen Hintergrund, aber in dem Fall haben wir ja hier einen Hintergrund, hinzufügen. Und das war es im Endeffekt schon. So würdest du dich jetzt durch die einzelnen Seiten durchklicken. Hier im letzten Pin quasi hast du immer noch so eine Beschreibung, die löschen wir hier natürlich auch einmal raus, denn die wollen wir in dem Fall nicht. So, nichtsdestotrotz funktioniert es aber auch. Wir klicken jetzt hier einmal, können wir uns das Ganze anzeigen lassen, oder wir klicken auf Weiter. Dann springen wir hier zum dritten Step, nämlich zum Step Fertigstellen. So, wir klicken mal hier drauf und jetzt siehst du hier, haben wir jetzt auch unseren Titel. Hier würden wir wieder unsere Pinnwand auswählen, wo wir das Ganze gerne posten wollen. Hier haben wir unsere markierten Themen, die wir auch hier ganz normal, wenn wir Marketing eingeben, suchen und dann eben der Reihe nach auswählen können. Plus, jetzt kommt der ganz wichtige Punkt, ich habe dir ja gesagt, du solltest Anmerkungen hinzufügen, beziehungsweise wenn du ein Rezept postest, deine Zutaten, das kannst du hier auch machen, ist ein bisschen versteckt, nämlich hier bei Füge Einzelheiten hinzu, klickst du auf diesen Pfeil. Und dann sieht das ein bisschen anders aus. Du hast Zutaten, Materialien und Hinweise. In unserem Fall wären das jetzt die Hinweise. Und jetzt beschreibst du einfach auch hier, wie gerade am Smartphone gezeigt, nochmal, worum es in deinem Pin geht. Ja, das war im Endeffekt fast schon die ganze Erstellung, der Upload-Prozess am PC. Was du hier auch noch machen kannst, ist das Cover bearbeiten. Du kannst halt hier zwischen den einzelnen Bildern wählen, je nachdem, was dir gefällt, dann auf Fertig gehen und dann auf Veröffentlichen und dann ist dein Idea-Pin veröffentlicht. So, das war's jetzt schon mit dem Video und wenn du jetzt sagst, ey Katharina, das war super cool, aber ich möchte jetzt endlich meinen Account richtig monetarisieren, ich möchte gerne mal 50, 100, 200, 300 Euro mit Pinterest verdienen, pro Tag oder pro Monat, alles ist möglich, dann verlinke ich dir hier mein Video, klick da einfach drauf und da zeige ich dir ganz genau, was du machen musst, damit du 100 Euro am Tag mit Pinterest verdienst. Viele Leute haben das Video gesehen und haben gesagt, sie haben mehr gelernt als in einem 10-Stunden-Kurs. Deswegen klicke jetzt hier auf dieses Video, was hier eingeblendet ist, schau es dir an. Ich wünsche dir maximalen Erfolg. Bis zum nächsten Mal. Deine Katharina. Ciao, ciao.